Herzlich willkommen zurück in meinem Kanal und heute testen wir einen Quadrocopter. Ja, ihr habt richtig gehört, heute teste ich einen Quadrocopter für euch. Es handelt sich hierbei um den BUX 3. Der BUX 3 wird produziert von der Firma MJXRC. Das ist eine asiatische Firma und nach einem kurzen Blick auf deren Webseite habe ich festgestellt, dass diese sich hauptsächlich auf ferngesteuertes Spielzeug konzentrieren und eben auch auf die Quadrocopter-Szene. Es ist für alle Geschmäcker was dabei. Mir wurde zum Testen der BUX 3 zugeliefert. Das ist ein mittelgroßer Quadrocopter ohne GPS und ohne Gimbal, der gerade für Anfänger bestimmt interessant ist. Ich wurde von der Firma MJXRC kontaktiert und diese haben mich gefragt, ob ich nicht Lust hätte, eins ihrer Produkte zu reviewen und einmal meine ehrliche Meinung dazu abzugeben. Ich bin zwar eigentlich eine eingefleischte Helikopterfliegerin, aber da ich weiß, dass unter euch sehr viele Anfänger oder vielleicht sogar Fluginteressierte sind, dachte ich mir, vielleicht reviewe ich mal diesen kleinen Quadrocopter, denn vielleicht ist er ja genau das Richtige für den einen oder anderen von euch, der mit diesem schönen Hobby starten möchte. Gesagt, getan und nicht mal eine Woche später bekam ich ein gar nicht mal so kleines Päckchen aus China zugesendet. Die Produktverpackung macht auf mich erstmal einen richtig guten Eindruck. Sie ist schön gestaltet, man sieht direkt, um welches Produkt es sich handelt, was alles im Lieferumfang dabei ist und welche optionalen Zubehörteile man sich gegebenenfalls, wenn man die Funktion erweitern will, noch zulegen kann. Beim weiteren Auspacken fällt dann auf, dass alles sicher verstaut ist. Der Sender ist auf der Rückseite der Styroporbox eingelassen, die Knüppel sind demontiert, damit auch hier nichts abbrechen kann. Ansonsten ist der Copter in die nötigen Kleinteile zerlegt und schön in die Box eingebaut. Hier kann nichts verrutschen und es wird alles sicher transportiert. Im Lieferumfang dabei ist natürlich der Copter sowie die passenden Propeller. Zusätzlich dazu auch noch ein extra Propellersatz. Das finde ich sehr nett, weil gerade am Anfang passiert ja manchmal ganz gerne ein bisschen Bruch. Dann auch noch ein Kamerahalter, welcher für GoPro-Kameras und ähnlich gebaute Action-Kameras passen sollte. Und noch ein zusätzliches hohes Landegestell, das wird gebraucht, wenn man eben eine Actionkamera unten an den Bauch schnallt. Außerdem finden wir hier noch Werkzeug, ein Stickerset und eine farbige Anleitung, allerdings auf Englisch. Was ich noch lobenswert hinzufügen muss, ist, dass bei diesem Copter der Propellerschutz standardmäßig mit dabei ist. Der ist gerade für Anfänger gar nicht so schlecht und normalerweise bei den Coptern, die ich kenne, muss er für teures Geld meistens noch extra dazu gekauft werden. Dann haben wir hier natürlich noch das Ladegerät, genauso wie den LiPo-Akku. Beim mitgelieferten Akku handelt es sich um einen zweizelligen, also einen 7,4 Volt, 1500 mAh 25C Akku. Der bringt natürlich keine Höchstgeschwindigkeiten zustande, aber die Frage ist natürlich, brauchen wir das? Denn das Ding ist ja für Anfänger konzipiert. Meiner Meinung nach sollte das wunderbar ausreichen und macht dann die Kiste natürlich auch nicht unnötig schwer. Nach einem kurzen Studium der Anleitung geht es direkt los mit dem Aufbau. Da ich aus Erfahrung weiß, dass dies sehr lange dauern kann, gehe ich erstmal dazu über, den LiPo-Akku zu laden. Das Ladegerät verfügt über eine kleine LED. Der Akku wird über den Balancer-Anschluss geladen und sobald wir den Akku angeschlossen haben, können wir auch direkt am Netzteil sehen, dass die LED auf Rot wechselt, was höchstwahrscheinlich heißt, dass der Akku noch weiter geladen werden muss und noch nicht voll ist. Während mein LiPo-Akku jetzt lädt, gehe ich weiter die Anleitung durch und sehe, dass im ersten Schritt beschrieben wird, die Propeller zu installieren. Die Propeller sind aus einem dünnen Kunststoff gemacht, sie sind flexibel und sehen so aus, als würden sie ihren Dienst sehr gut vollbringen. Außerdem besitzen die Propeller im Mittelbereich eine kleine Bezeichnung, auf der A oder B steht. Zusätzlich dazu gibt es noch eine kleine Pfeilrichtung eingezeichnet, in welcher gezeigt wird, wie rum man die Propeller auf die jeweiligen Motoren schrauben muss. In der Anleitung wird außerdem ganz deutlich gezeigt, dass Propeller der Marke B natürlich auf die Brushless-Motoren der Marke B aufgedreht werden sollen und dass es natürlich gefährlich ist, wenn man das falsch rum macht. Aber das wissen wir natürlich alles. Ich finde es aber sehr schön, dass es hier nochmal gezeigt wird. Und siehe da, schon ist der Copter eigentlich betriebsbereit. Innerhalb von einer Minute aufgebaut. Als nächstes mache ich mich an den Sender.
Direkt beim Ansehen des Senders ist mir aufgefallen, dass da, wo normalerweise die Knüppel sind, nur zwei, ich nenne sie jetzt einmal ganz umgangssprachlich, Nippel zur Verfügung stehen und hatte mich schon gewundert, ob ich mit diesen kleinen kurzen Nupsis jetzt fliegen muss, bis mir dann natürlich aufgefallen ist, dass im Werkzeugbeutelchen die eigentlichen Knüppel vorhanden sind und diese muss man erst aufschrauben. Also schnell den Schraubenzieher geschnappt, welcher übrigens magnetisch ist, was ich sehr, sehr toll finde, und dann die zwei zugehörigen Schrauben eingeschraubt. Leider muss ich hier sagen, bei einem Knüppel habe ich es nicht geschafft, dass ich kein Spiel mehr hatte. Den konnte man den Knüppel ein wenig rausziehen. Bei dem anderen Knüppel, der sitzt bombenfest und alles ist bestens. Mit Sicherheit könnte ich an dem linken Knüppel noch mit ein bisschen mehr Schmackes noch weiter die Schraube drehen. Allerdings habe ich so ein wenig das Gefühl, dass ich sie schon kurz vorm Durchdrehen bin. Im Verhältnis drücke ich eher auf den Knüppel, als dass ich an ihm ziehe. Deswegen ist das für mich in Ordnung. Das nächste große Problem, was sich mir stellt, ist, dass beim Sender keine Batterien dabei sind. Das ist wirklich ein kleiner Kritikpunkt, den ich noch anmerken würde, denn ich bin eigentlich davon ausgegangen, falls der Sender keinen LiPo-Akku hat und normale Batterien braucht, dass dann vielleicht ein paar billige, einfach mal zum Anfang, damit man Strom hat, ein paar billige 4 AA-Batterien dabei sind. Sind sie natürlich nicht und deswegen muss ich von meinem iMac, von der Tastatur und von der Maus die Batterien klauen und hoffe einfach mal, dass diese noch genug Saft haben, um zumindest zum Erstflug zu reichen. Nachdem ich die Knüppel jetzt also angeschraubt habe, die Batterien sind drin und nach einem kurzen Test mit grünem Licht es mir angezeigt wird, dass scheinbar alles in Ordnung ist, inspiziere ich den Sender einmal etwas näher. Er ist ähnlich wie bei einem DJI in weiß gehalten, eher unpassend zu dem Kopter, der ja in schwarz und aggressiv gemacht ist. Allerdings liegt der Sender recht gut in der Hand, die Knüppelabstände passen für mich als Daumenflieger eigentlich auch ganz gut und auch die oberen Schalter sind für mich mit meinen Zeigefingern sehr gut zu erreichen. Was mir persönlich noch fehlt, wäre eine kleine Bezeichnung und wenn es nur eine Abkürzung wäre, auf der Oberseite bei den Knöpfen, denn so muss ich jetzt jedes Mal in die Anleitung gucken und nachschauen, welcher Knopf denn jetzt eigentlich was gemacht hat. Außerdem besitzt der Sender noch eine Trim-Funktion. Man merkt, dass hier ein Mode 2 Sender vorhanden ist, denn die Trim-Funktion für den Pitch, also für linker Knüppel rauf runter, ist blockiert. Alle anderen Funktionen besitzen eine Trim-Funktion. Beim Blick in die Anleitung, was jetzt der nächste Montageschritt wäre, fällt mir auf, dass ich den Sender nun mit dem Kopter binden soll. Mir macht das Ganze ein wenig Sorgen, denn ich habe ja schon die Propeller auf den Kopter geschraubt und ich bin mir einfach nicht so ganz sicher, was der Kopter wohl macht, wenn er ohne gültiges Signal mit dem LiPo-Akku verbunden wird. Deswegen entscheide ich mich, die Propeller zur Sicherheit doch wieder runterzuschrauben. Nach einem kurzen Blick in die Anleitung, wie der ganze Koppelvorgang jetzt wohl funktioniert, habe ich das Ganze Gott sei Dank schnell durchstiegen, probiere es einmal aus und es funktioniert tadellos. Der Kopter ist angeschlossen, piepst fröhlich vor sich hin und macht auch schon ein paar Lichtlein an, sieht also schon mal ganz schick aus. Als nächstes probiere ich direkt noch die Kalibrierung des Kopters. Die ist meiner Meinung nach nicht nötig, dass man sie macht, allerdings interessiert es mich einfach, ob ich es direkt auf Anhieb hinbekomme und auch das funktioniert ohne Probleme. Und bevor ich jetzt lebensmüderweise die Propeller wieder dran schraube, um dann auszuprobieren, wie man die Motoren startet, lasse ich diese erstmal noch weg und versuche mich wieder an der Anleitung einzulesen. Nachdem ich das dann endlich kapiert habe und ausprobiert habe, hat alles wunderbar funktioniert. Man hält einfach den roten Knopf auf der Oberseite kurz gedrückt, um die Motoren zu starten oder lange gedrückt, um die Motoren zu stoppen. Ein kurzer Blick an meine Küchenwand zeigt mir, dass der LiPo-Akku jetzt voll geladen ist und nachdem ich jetzt auch wirklich durchstiegen habe, wie der ganze Kopter funktioniert, schraube ich kurzerhand die Propeller wieder drauf und mache mich schon mal bereit, um ins Auto zu steigen für den Erstflug. So Leute, ihr seht, wir sind hier am Flugfeld angekommen. Ich dachte ja, hier strahlend blauer Himmel, aber wenn man sich mal auf die andere Seite umdreht, dann sieht es nicht mehr so schön aus. Da hinten, da regnet es glaube ich schon. Deswegen werde ich jetzt keine Zeit verlieren. Gesagt, getan und los ging es mit dem Erstflug. Ein bisschen aufgeregt war ich ja schon. Aber direkt nach dem Start habe ich festgestellt, der kleine Kopter hängt wunderbar am Knüppel. Ich musste ihn ein ganz klein wenig trimmen, aber dann flog er ganz easy und schön stabil. Die
3D-Funktion habe ich auch schon ausprobiert, wie ihr gerade gesehen habt. Auch das funktioniert ohne Probleme. Der Kopter ist gut sichtbar dank der weißen und blauen LEDs. Funke fühlt sich auch sehr gut an und ich hatte bei meinem Erstflug jede Menge Spaß mit dem kleinen Ding. Da ich noch ein kleines bisschen Akku übrig hatte, habe ich beschlossen, schnell das lange Landegestell anzubringen, denn ich wollte meine mitgebrachte GoPro-Kamera mal unten an den Bauch von diesem kleinen Viech hängen. Hier seht ihr meine GoPro Hero 3 Plus und das mitgelieferte Kameragestell. Das wird einfach hier oben aufgeklipst und unten noch eine Lasche gezogen, dann kann man das Ganze aufklappen. Oben gibt es eine kleine Vertiefung, damit man auf den Startknopf drücken kann. Genauso legt man die Kamera am besten auch ein, macht unten die kleine Klappe wieder zu und schon sitzt die Kamera fest da drin. Also relativ easy, lässt sich auch schnell wieder wechseln. Das Ganze wird dann am Bauch von dem Kopter unten in so eine kleine Schiene reingeschoben. Das Ganze passt saugend und ist ohne große Kraftanstrengung machbar. Dann wird das Ganze noch arretiert, wie ihr hier sehen könnt. Und schon ist das Ganze fertig und wir können unseren kleinen Kameraflug starten. Und das war's auch schon mit meinem Erstflug. Jetzt möchte ich euch erstmal mein Fazit geben. Was ist mir am Bugs 3 positiv aufgefallen? Nun, es ist alles dabei, was man zum Fliegen braucht. Man muss wirklich nichts mehr dazu kaufen. Außerdem bekommt ihr standardmäßig unglaublich viel Zubehör, nämlich einen zweiten Propellersatz, einen Propellerschutz, ein langes Landegestell und noch extra die Kamerahalterung. Da muss nichts mehr extra gekauft werden. Ihr seid State of the Art unterwegs mit Brushless-Motoren und Reglern im 2,4 GHz Sender. Außerdem einem verpolungssicheren Akku, wo der Akkustecker auch schon angelötet ist. Der Kopter besitzt eine einfache 3D-Funktion, die wirklich kinderleicht zu handhaben ist. Der Kopter ist super easy zu steuern, die Funke liegt gut in der Hand und der Kopter liegt auch wirklich gut am Knüppel. Wenn es ist, kann man nämlich noch nachtrimmen, zum Beispiel auch wenn man eine andere Kamera drunter hängt, dann wird man ein bisschen nachtrimmen müssen. Die Sichtbarkeit des Kopters ist phänomenal. Auf der Unterseite von den Armen hat man weiße und blaue LEDs und noch eine kleine LED vorne dran. Dadurch erkennt man die Lage eigentlich immer richtig gut. Was ich MJXRC sehr zugute halten muss, ist, man bekommt alle Ersatzteile von der kleinsten Schraube, Platine, Propeller. Man bekommt jedes Kleinteil als separates Ersatzteil. Das heißt, es muss nicht mehr irgendwie der halbe Kopter weggeschmissen werden, nur weil irgendwo was abgebrochen ist. Was ich auch sehr, sehr schön finde, ist, dass wenn mein Akku im Flug langsam leer wird, ich das mitgeteilt bekomme über den Sender, welcher dann nämlich das Piepsen anfängt. Das heißt, ich muss nicht mehr mit irgendeinem Timer fliegen, sondern ich kann wirklich durch die Gegend heizen, sorgenlos und kann warten, bis der Sender piepst und dann weiß ich, ich muss landen. Und was ich auch noch sehr schön finde, ist, dass man die Motoren nicht mehr starten kann, wenn man aus Versehen einen leeren Akku eingelegt hat. Der Kopter ist außerdem sehr easy zu kalibrieren und zu koppeln. Bei mir hat das direkt beim ersten Mal hingehauen. Also das sollte, wenn man sich die Anleitung in Ruhe durchliest, für niemanden ein Problem sein. Und zum Schluss möchte ich noch sagen, ich finde es sehr schön, dass man den gesamten Kopter ganz easy mit den optionalen Zusatzteilen erweitern kann für zum Beispiel FPV-Flug. Alles hat natürlich auch seine Negativseiten und mir sind tatsächlich ein paar Negativpunkte aufgefallen. Als erstes, was ich schon im Video angemerkt hatte, ich hätte mir gewünscht, dass auf der Oberseite des Senders, da wo die Knöpfe sind, kleine Icons abgebildet sind oder vielleicht eine kurze Abkürzung, damit man weiß, welcher Knopf denn tatsächlich nochmal was macht. Dann, was ich auch schon angemerkt hatte, finde ich es schade, dass es keine Batterien im Lieferumfang gibt für den Sender. Man hat ja nicht immer massenweise Batterien zu Hause in der Schublade rumliegen. Ich hatte zum Beispiel auch keine, das könnte man tatsächlich noch in Zukunft reinlegen. Nächster Punkt ist, ich habe eine GoPro verwendet und diese rutscht in der mitgelieferten Halterung ein ganz klein wenig herum. Ist jetzt nicht so, dass sie rausfallen würde, aber sie kann sich doch um eine kleine Gradzahl verschieben. Man sieht leider auf den Aufnahmen auch das Landegestell im Bild. Das heißt, man bekommt leider kein ganz freies Bild, wenn man Aufnahmen machen sollte.
Und was auch noch schade ist, ist, dass die Kamera nicht gedämpft ist. Das heißt, wenn ich leichte Vibrationen zum Beispiel vom Sinkflug habe, dann werde ich die auf meinem Video auch immer sehen. Nichtsdestotrotz muss ich sagen, das sind nur kleine Punkte, die man wirklich gut verschmerzen kann. Denn ich bin der Meinung, wer wirklich tolle Filmaufnahmen machen will, der greift sowieso nicht zum Bugs 3, sondern dann schon zu einer ein oder zwei Klassen höher, zu einem größeren Copter, der dann auch noch einen Gimbal hat, wo dann vielleicht sogar eine 4K-Kamera drunter hängt. Ich sehe den Bugs 3 eigentlich eher als ideales Einsteigermodell, wenn man halt zum Gag auch mal unten seine GoPro-Kamera reinhängen will, um vielleicht mal kurz über das Feld zu heizen und das mit aufzunehmen. Und dafür reicht es wirklich allemal. Ansonsten muss ich sagen, ich bin eigentlich recht begeistert von der kleinen Kiste. Ich kann mir gut vorstellen, dass Anfänger mit dem Ding ihren Spaß haben werden. Er bringt, wie gesagt, alles mit, was man zum Fliegen braucht. Man muss nichts mehr dazu kaufen. Er ist sehr zuverlässig und hängt gut am Knüppel. Deswegen gibt es für mich für dieses Ding eine ganz klare Kaufempfehlung für Anfänger. Ich bedanke mich nochmal bei der Firma MJXRC, dass sie mir diesen Copter zu Testzwecken zur Verfügung gestellt haben. Und falls ihr noch Fragen dazu habt, kommentiert das gerne hier zum Video. Ich werde versuchen, auf eure Fragen einzugehen. Ansonsten bleibt mir nur zu sagen, Dankeschön fürs Zuschauen. Vielleicht hat euch der Copter ja gefallen und ihr findet Spaß daran und kauft euch vielleicht sogar selber einen. Dann bleibt mir nur zu sagen, wir sehen uns in meinem nächsten Video. Bis bald!